Stehfrosch, ja, der sich hier gerade schnarchenderweise in seine Dai-Dai gelegt hatte. Apropos, gleich was zur Werbung. Wenn Sie Probleme haben mit schnarchenden Personen, da gibt es nur eins: Schnarchfrei. Schnarchfrei hilft ganz sicher. Man nehme 1 Meter von Schnarchfrei, klebe es auf die schnarchenden Stellen und schon haben Sie kein Schnarchen mehr. Das werde ich Ihnen gleich demonstrieren. Kommen Sie mal her. Man nehme das und klebe Schnarchfrei einfach auf die schnarchenden Stellen drauf. Sehen Sie? So, und schon kann er nicht mehr schnarchen. Bei Bartträgern nimmt man die doppelte Packung. Bei Risiken und Nebelwirkung scheißen Sie in die Packung und schicken Sie Ihren Arzt oder Apotheker. Meine Damen und Herren. Und nun wieder... Oh, ich glaube, wir können auch ja nicht mit den Nachrichten anfangen. Aufgrund der vor kurzem erfolgten Rationalisierungsmaßnahmen hier beim Taborzer Fernsehen müssen wir unsere Beleuchtungstechnik und unser Papier leider selber organisieren. Aber das ist kein Problem. Hier haben wir erstmal die Beleuchtungstechnik. Ja, ich habe ihm nach der Seite mich beobachtet. Und natürlich als Nachrichtensprecher braucht man auch ein bisschen vorbildlich zurechtgelegtes 1A Qualitätspapier, wo meine Nachrichten draufstehen. So, hier sehen Sie. Hier stehen meine Nachrichten drauf und nun kann ich anfangen. Tabarz. Was erwartet Tabarz? Was erwartet? Ach, was erwartet? Oh, na gut. Eisenach. Ein Hühnerzüchter aus Eisenach kann auf ein stolzes Zuchtergebnis zurückblicken. Er fütterte eine Glucke, die 10 Eier ausbrütete, versehentlich mit Sägespänen. Letzten Meldungen zur Folge überrascht das Brutergebnis. 9 Küken haben ein Holzbein, das 10. ist ein Specht. Mühlhausen. Ein Hühnerzüchter aus Niederdorla, Kreis Mühlhausen, konnte der Geflügelfälschung überführt werden. Wie die Staatsanwalt Erfurt mitteilte, hatte der 57-jährige Mann seinen Hühnern Schnäbel und Füße breit geklopft und sie als Enten verkauft. Und nun zum Schluss das Wetter. Seien Sie bitte vorsichtig, wenn Sie rausgehen. Es ist mit zunehmender Dunkelheit in den späten Abendstunden zu rechnen. Außerdem ist es über den Inselsberg kälter als nach Taborz und drittens haben wir jetzt wieder Licht. Und nun die Themen vom heutigen Tage, moderiert von unserem Chefintendanten. Ruhig mal ein Stückchen, ich will auch ins Bild. Meine Damen und Herren, die Themen von Tage. Wir haben neuerdings wieder Strom. Das haben Sie ja schon vorhin in den Nachrichten erwähnt. Und nun muss ich auch ablesen. Gestern, nee, das war der heute. Heute waren welche auf der Brandenburg. Ich glaube, die Sendung war gestern. Nee, die war heute. Wir haben wieder Licht. Das freut uns natürlich alle. Doch durch unsere Rationalisierungsmaßnahmen sehen wir uns bald gezwungen, auch der Energieversorgung unseren Strom abschalten zu lassen. Demzufolge werden wir spätestens in einer Stunde keinen Strom mehr haben. Ich bedanke mich für Ihre Mitarbeit. Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal im Taborzer Fernsehen.
Tschüss. Und schon, meine Damen und Herren, habe ich kein Licht mehr. Ich kann nämlich nichts mehr sehen. Aber vielleicht können Sie mich noch sehen. Aber das ist mir scheißegal. Ich kann Sie nicht mehr sehen und deswegen beenden wir die Ich gehe jetzt Sendung. erst einmal scheißen. Wo ist das Papier?